Das ist a Kaffeetisch. Na bitte, wenn's meinen. Bänke. So. Was hammer denn da alles herinnen? Es ist jetzt natürlich deppert. Wenn's du a gewisse Vorstellung hast und du das dann aber net so umsetzen kannst, wie's du das da vorstellst. So. Pass auf, wie die Rammelgeier stürzen se sich jetzt gleich drauf. So. Keine Ahnung, was a Rammelgeier is, aber das is mir halt grad so eingefallen. Weil es hebt nämlich angeblich aa die Moral von die Siedler. Dann brauchen mer a bissel was zum Essen. Hammer da überhaupt was zum Essen? Wart einmal. Ich stell den Schamott einmal da unten einer. Weil da wird sicher a paar Hanseln geben, die nix zu tun haben. So wie er zum Beispiel. Okay. Okay. Ja, wir brauchen Kleber. Und das, was der, wie schnell. Der hat an Haken. Verstehe. Hast du an Haken? Nö. Weil mir net so bin, werden wir Arbeitsplätze schaffen. Gell? Da schaust du wieder. Wie a frisch ausgespuckter 50-Euro-Schein. Ah, so. So. Viele Hüttenfundamente hammer nimmer. Und das schwebt jetzt wahrscheinlich total in der Luft. Na, net einmal. Dann brauchen mer da Sorry, dass ich jetzt a bissel ruhiger bin, aber ich schau nur grad immer wieder, wie das am besten verarbeitet. Das is ja a Sache, da kannst du ja Jahrtausende damit verbringen. So, dann. Einen Energiepylon daher. Geht sich die Entfernung aus? Jo, scheiße, geht sich alles aus. Geht sich alles aus. Stecker. Kruzifix. So. Und so. Daher. Und daher. Wenn wir jetzt hergängen, dieses Teilstück, warte mal. Da nur a bissel verlängern, müsste es sich rein theoretisch ausgehen, dass ma da mittig mit sowas arbeiten. Da am Eck mit dem Gschmauz. Perfekt. Warum net gleich so? Wir haben ja noch Wände, gell? Ja. Warte mal, haben wir überhaupt noch? Wir haben ja net einmal Beton, das is ja noch scheißiger. Bua, du hast einen festen Batschen. So. Das haut hier auf einmal. Schlimm is das. Haben wir überhaupt noch so viel? Haben wir noch so viel Kleingeld? Läden, Verkäuferrüstung. Schaut schon besser aus, gell? Wir fahren mit dem Strom a Stickel außer. So ungefähr hätt ich mir das vorgestellt, weil dann kann der NPC sich da herstellen, kann bedienen, kann sagen: „Begrüße, wie geht's Ihnen, wie geht's der Gattin, wie geht's dem Opa mit die Hämorrhoiden?“ Ja, du kennst ja den üblichen Scheiß Smalltalk überall, den du heutzutage schon überall hast. Okay, ich glaub, das können wir so lassen. Du bitte. Klar. Daher. Du bitte. Klar. Daher, danke. Hast zwar geilen Zopfen. Dann werden wir da nochmal ein Licht positionieren. Nehmen wir das. So. Na, weißt was? Das bietet aber mehr Licht, gell? Ja, dann werden wir das so lassen. Und Ob die das überhaupt verdient haben, ich weiß es nicht. Na. Deko. Sonstiges, was gibt's denn da alles? Ein bissel Lagerfeuerromantik. Falls wir irgendwann einmal einen Hund kriegen, einen neuen, was ich aber nicht glaub. Ah, die Plünderstation braucht irgendwen. Verstehe. Ja, sehr gut, wenn du verstehst, dass wir uns verstehen. Weißt du was? Weg damit. Gleich so im Vorbeigehen, weg damit. Ist doch eh immer dasselbe. Also, das haben wir schon so weit durchsucht. Jetzt da. Diamond City Radio, kenne mer da ans herstelle. Schaut schon sehr verhindert aus, oder? Statuen, Assaultron. Was haltst davon, wir stellen eam da hinten hin, ha? Wird wahrscheinlich mehr Sinn machen. Schaut geil aus. Und nein, ich leide nicht unter Größenwahn. Größenwahn wird überbewertet. Nein, uns fehlen Materialien, die müssen wir uns noch suchen und aufklauben und weißt eh schon, wie's is, gell? Da her, schau her. Katzenpornos haben wir eh alle gern. Sagt mer net, Kenny, du Schweindel, du. Wandschmuck. Oder war mal schon schöne Sache. Gut, ich glaub, wir können das einmal so weit lassen. Können wir Artillerie bauen? Na, da fehlt uns Beton. Kack. Gunner. Wir werden ganz einfach einen anlocken. Und wenn er rauskommt, erlebt er sein blaues Wunder. Das war ein bissel gemein, oder? Na gut. So, was mach ich mit? Die haben alle so weit a Aufgab. Egal. Hoffentlich find ich die Matten jetzt wieder. Okay. Na bitte. Und da? Noch kleine Karottenzucht anbauen. Anbauen, anbauen. Wollen wir mal kleine Karottenzucht anbauen, da. Was kenne mer dann jetzt a bissel verarbeiten, wo mer viel zu viel haben? Weil die Speisekarten is ja noch net klar, is ja noch net groß genug. So, ich hätt gesagt, fürs Erste war's das einmal da bei der Red Rocket. Beim nächsten Mal, wart einmal. Sehr gut. So lang wollt ich ja gar net bauen, ich wollt a kurz a halbe Stund Episode machen und jetzt häng ich schon wieder fest. Danke, Bethesda, wirklich. Danke, danke, danke. Die hat aa kein Hacken. Aha. Wenn's später passt und wir genug Material für alles zusammen haben, bauen wir eh weit mehr. Da brauchst du keine Sorgen machen. Naja, is ja ganz schön schick für den ersten Anfang. Und wer bist du? Ah, du bist Piper Mascarpone, okay. Die alte aufgestachelte Trichterwinden. Ja, schaut ja net deppert aus, der Schas. Is da schon wer herinnen? Ja, der wird sich wohlfühlen, wenn er da aufmacht. Ich war schon immer neidisch auf Leute, die andere Sachen als Sätze zu bauen. Haben wir noch irgendwo was mit Cola? Nö. Was is denn jetzt da alles heringelagert? Passt. Weil mittlerweile geht uns das nötige Kleingeld auch schon aus, wie du siehst. Scheiße is das. A Level-Up kennt ma auch vergeben. Später. Heit nimmer. Ich weiß halt jetzt auch momentan net für was. Aber wie du siehst, uns geht eh schon alles aus. Also viel bauen können wir momentan noch net. Das wird aber im Laufe des Ganzen eh besser, wenn wir dann, ja. bissel höher im Level san und die ganze Sachen. Ja, viel mehr kann ich momentan aa net tun für die Leit da. Ja, bei Bedarf kommen wir wieder zurück. Boah, uns geht momentan alles aus. So, und was funktioniert jetzt net? Ich glaub, das funktioniert aa. Ja. Schaut net so deppert aus. Für den Anfang. Wir werden ja noch ein bissel mehr machen. Aber vorerst soll's das gewesen sein. Kann man? Auf uns wird noch so viel Action zukommen, dass du nur schauen wirst. Haben wir da net irgendwo a Kastl lassen? Da. Da war eh nix herin. Herrlich. Werden wir auch noch alle herrichten. Gut, ich sag jetzt einmal danke fürs Zuschauen. Nehmen wir gleich mit. Oh. Danke fürs Zuschauen. Ich hoff, du hast ein bissel an Spaß dabei gehabt bei dem Gwagel, den ich da gemacht hab. Wir sehen uns das nächste Mal wieder bei Lust und Laune deinerseits. Und in der nächsten Ausgabe könnt ma rein theoretisch einmal das Level-Up vergeben. Auf der Burg war sicher grad ein Angriff. Ja, wir werden schauen, was wir machen. Also dann, bis zum nächsten Mal und ich hoff, du bist wieder dabei. Was anderes. Das soll ja ein euch würdiges Foto werden, zwecks Beenden der Episode. Bis zum nächsten Mal. Baba.